hinter dem Startauto. Start frei. Startfrei also nun zum zweiten Tagesbewerb. Auftakt der Super 6 Wette mit neun Teilnehmern, die hinter unserem Pferde wetten, die Startwagen im Anfang 2600 Meter Startmarke sind. Sind es noch 100 Meter bis zum Start? Teilnehmer ab! Pupea verteidigt die günstige Startnummer, führt vor JS Capital Hill an dritter Stelle, dann MS Zeus vor Dragon Glider D, innen sehr gut abgekommen aus der zweiten Reihe, Happy Boy. Vorneweg aber Duell zwischen Pupea und JS Capital Hill, diese liegen etwa 5 Längen vor MS Zeus. Nun hat sich JS Capital Hill durchgesetzt. Führt vor Pupea, dann MS Zeus vor Happy Boy, Dragon Glider D, dann sieht man Endover Mo vor Royal Baloo, Bunga Bunga und Abschluss sieht man Ponte Venus. Geht jetzt noch etwa 1000 Meter, JS Capital Hill, also in Front vor Pupea, dann MS Zeus, erste Pferd in zweiter Spur. Ist Dragon Glider D, daneben sieht man Happy Boy, dann Endover Mo mit Royal Baloo, Bunga Bunga und Ponte Venus. Zweite Spur rückt jetzt hier in der Stadionkurve auf, vor allem Dragon Glider AD als Anführender. JS Capital Hill nun an die zweite Stelle vorgearbeitet, hat sich Dragon Glider D fehlerhaft Royal Baloo im Mitteltreffen. Auf der letzten Überseite JS Capital Hill, nun Dragon Glider D an zweiter Stelle innen, Pupea, dann versucht sich auch Happy Boy freizukämpfen, in dritter Spur attackiert Ponte Venus. Nummer 2 ist Galopp 2. Es geht in Richtung Schlussbogen weiter in JS Capital Hill, außen Dragon Glider D, innen sitzt Pupea fest, in dritter Spur sieht man Ponte Venus. Happy Boy und MS Zeus auch noch gut mit dabei, auch Endover Mo mischt hier noch mit. Mitte des Schlussbogens JS Capital Hill, in dritter Spur Ponte Venus, ganz außen kommt Bunga Bunga, dazwischen noch Dragon Glider D und auch MS Zeus versucht sie hier noch einzuschalten. In den Einlauf hinein, Dragon Glider D ist hier aus der Entscheidung zurückgefallen, JS Capital Hill führt noch, wird aber attackiert von Ponte Venus, ganz außen MS Zeus. MS Zeus hat den Kopf in Front gesteckt, gewinnt vor, da wird es knapp, aber Ponte Venus wohl vor Endover Mo, Bunga Bunga und Happy Boy wohl noch auf Rang 5.